Also das war Norwegian-Wood von den Beatles und als nächstes spielen wir Caravan. Also am besten ihr stellt euch das vor, ihr werdet Teil einer Karawane, allerdings stapft ihr nicht gemächlich durch die Wüste, sondern es zieht ein Sandsturm auf oder die Wasservorräte neigen sich zu Ende und es wird etwas zügiger durch die Wüste gestapft. Okay, das dazu.
Vielen Dank an Schleifenbaum Quartett.